Leucht und Glüh Weihnachten. Wenn der Schnee sehr leise rieselt oder Regen kälter nieselt, wenn die Nächte Licht durchflutet und das Herz zur Kindheit blutet, gibt's an allen Landesecken Weihnachtsmärkte zu entdecken. Hier ein Stand mit Süßigkeiten, Christbaumschmuck aus alten Zeiten, dort kann man mit eigenen Händen Kerzen ziehen oder spenden. Spenden ganz im Sinn des Denkens, Weihnacht ist das Fest des Schenkens. Also lenk ich meine Schritte vor den Stand, wo in der Mitte eine Infotafel steht, Glühwein für den Nordtibet. Gerne zück ich einen Schein, trink aufs fremde Land den Wein, fühle mich wohltätig heiter, schreite leichten Herzens weiter. Ich entdecke an weiteren Ständen Möglichkeiten, Geld zu spenden. Für die Kinder ohne Väter, gegen fiese Attentäter, für den WWF und später für den Strahlenschutz im Äther. Auch für Menschen, welche schwächer, werde ich zum Glühweinzecher. Ich halte noch mein Glühgesöff in der Hand, da höre ich Stöff, willst du unser Blatt nicht wenden und für meinen Wahlkampf spenden? Das soll man sagen, Sie. Also schwanke ich spendabel hin zum Sender der Vokabel, schenke ihm Gehör und schenke ihm Gehör und Sein und er mir den Glühwein ein. Alsbald scheinet sich im Stehen alle Welt um mich zu drehen. Selbst der Sänger, der zuvor störend klang in meinem Ohr, tönt schon wie ein Engelchor. Ich trinke auf die Caritas, gegen jeden Fremdenhass, auf den Frauenbund vom Ort, für und gegen und so fort. Und mit jedem Spendentopf blüht er mehr, mein Glühweinkopf. Und die Beine scheinen bleiern, also trinke ich aufs Feiern. Plötzlich höre ich jene Leiern, die auch anderer gedachten, na dann frohe Glühweinachten.